5 Uhr früh am Morgen und ich gehe durch meine Straße. Viel zu lange Nächte wie Tage, jetzt will ich nur noch schlafen. Aber während ich so gehe, wird alles ausgeblendet. Immer dunkler wie ein Dimmer und die Welt um mich verschwindet. Nur noch Schwärze um mich rum und Stille, dann Gemurmel in Sprachen, die ich nicht spreche. Doch ein Wort erkenne ich Porno oder ein Spotlight auf mich. Weißes Licht, ich muss blinzeln und fühl mich beobachtet von 1000 Augen und Linsen. Ich schwebe in der Mitte einer Arena auf einer Plattform mit Düsen. Die Masse hebt sich von den Plätzen, um die Kämpfer zu begrüßen. Ohrenbetäubender Lärm von weit entfernten Sternen, kamen Wesen jeder Rasse her, um diesen Fight zu sehen. Der Champion der Galaxis baut sich auf vor mir mit 1000 Gliedern, 3 Köpfen, Taktnicken, Hassblicken, Gruß erwidern. Da kommt der Beat rein, mit Snares, die mich zu Boden drücken. Der Gegner macht sich bereit, mir läuft's kalt über den Rücken. 10.000 Aliens nicken mit verschiedensten Körpern, schreien in 10.000 Sprachen Sprüche, die mich zum Kampf fordern. Das Alien vor mir entfaltet Dinger, die ich für Arme halte, 5 Meter lang sind und sich in 20 Finger spalten. Geschärfte Krallen an allen, eine Riesenlunge, sie pumpt die Luft in 3 Köpfe mit 10 Augen und jeweils seinem Mund. Der rappt in einer Sprache mit mehr Vokalen, Konsonanten und Frequenzen, mit 3 Stimmen geschaffelt. Klar ist, dass sie mich bekämpfen, seine Krallen schwingen wie Sensen, die Luft fängt an zu glitzern. Er fokussiert mich mit allen Augen und schießt auf mich mit Blitzen. Da kommen die ersten Feuerbälle und streifen mich am Arm. Mein Hemd zerreißt und Blut fließt auf meine Haut, es wird warm. Sein Organ hart im Kanon mit sich selbst über den Beat, reißt Löcher in die Luft, aus denen er neues Feuer zieht. Das Mic, das in der Mitte schwebt, dreht sich um und schwenkt an einem hydraulischen Gelenk, bis es vor meiner Nase hängt. Ich sauge Luft ein und bemerke, wie sich meine Glieder stärken, meine Blicke verschärfen und meine Fäuste sich härten. Glied für Glied überzieht meinen Körper flüssiges Chrom und ich schwebe wild flexend vor diesem Mikrofon. Das Chrompuls im Takt gibt mir Kraft und ich schieße mit 1000 Fäusten, die sich spiegeln, während sie das Monster prügeln. Je mehr Punchlines ich gebrauche, umso tiefer ich tauche. Bass und Snare sehe ich quer vor mir das Biest aus Wunden rauchen. Umso mehr Schläge wir tauschen, drücke ich ihn zurück mit Feuerbällen, Laserstrahlen, Chrom-Punches und Plasmaschellen. Er kippt langsam um, das Mic wie droht, die Menge tobt. Ich spring rüber auf seine Plattform und helfe ihm hoch. Unfassbarer Applaus, die ganze Galaxie im Haus. Er nickt nur, als ich zu ihm sag, ey, wir machen einen drauf. Sonderbar, sonderbar, die Bar, wo ich dann trinken war. Flüssiges Methylbier, manche Drinks stinken zwar, knallen doch, ich häng mit Wesen, die meine Gedanken lesen. Und ich denke, ey, ich sauf euch Wichser und dann Tresen. Alien-Bitches mit 10 Titten und dann jeder 16 Nippel, nicken zu meinen Geschichten, während sie Blausäure kippen. Wir rauchen Kippen mit Plutogras, legen Lines Andromedas und ziehen an Pfeifen vom Saturn mit irgendeinem Etwas. Und ein Typ mit 11 Armen und 2 Mündern, die mich fragen, vielleicht könnte er auf ein Beatfabrik-Tape ein Autogramm haben. Ich sag klaro, mein Freund, wir machen Jams auf dem Pluto und er macht von uns beiden ein holographisches Foto. Noch ein letztes Lava-Bier, Promoller MCs mein Revier ist jede Bar von West-Berlin bis zum Spiralnebel C4. Ich nicke einem Barstuhl und schnarche mich zum Schlaf. Selbst im Traum bin ich noch Knüll und sehe ein doppeltes Schaf. Da sagt eine Stimme, die ich kenne, warum ich denn so penne. Ich öffne meine Augen und liege in Kick seinem Sessel im Beatfabrik-Keller. Smacks und Kick liegen auch rum, gucken auf den Power Mac, dann schauen sie beide dumm. Zu viele Spuren, an die sich niemand von uns dreien mehr erinnert. Irgendwie war alles anders, aber dann doch wie immer.